Guten Tag. Mein Name ist Eurydike. Ja, ich spreche. Es wird Sie wundern, dass ich spreche, denn normalerweise schweige und verschweige ich. Für die, die mich nicht kennen, Sie kennen mich nicht. Denn ich war keine Entität, wurde immer nur in Relation gesetzt, in seiner Aktion verletzt, zu seiner Version zerfetzt. Aber ihn, den kennen Sie. Den größten Sänger des Olymps, der mit dem hypnotisierenden Gesang, der, der nicht nur wilde Tiere und Steine beschwört. Er singt, ich singe. Tanz, sagt er, und ich tanze, nicht vor ihm davon, aus mir heraus. Und er mich ins Vergessen tanzend, sehe ich seine Finger die Saite der Lyra berührend. Sagte ich nein? Mein Wort, es ist so kühl, es bleibt stecken. Seine Finger, die Saite der Lyra streichend. Ihr kennt sein Spiel. Alles ihm gehörend, einnehmend. Der Unantastbare macht mich tastbar. Nochmal. Sagte ich nein? Habe ich mich bewegt? Oder hat er mich bewegt? Seine Finger setzen an zum Spiel. Nochmal sagte ich Gott. Nimm mir die Sicht. Doch zu wem bete ich? Zeus? Hades? Poseidon? Die Schänder des Olymps? Ein Gott ist sein Gott. Gottlos, seinesgleichen. Die Saiten seiner Lyra um mich klammernd. An meinen Händen und Füßen ziehend. Ich vergesse, dass es einen Himmel gab, dass mich Erde schmeckte. Ich hänge irgendwo dazwischen, wie eine Marionette, und er spielte, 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 spielte mich. Er besingt das Leben, ich versinke im Nebel. Leben, Nebel, ich vergehe in seinem Anagramm. Ich vergehe. Ich habe keinen falschen Schritt gemacht. Er verging sich an mir. Und doch war ich es, die in der Unterwelt erwachte. Er entfremdete mich von meiner Stimme, meinem Körper, meinem Ich. Schau, zersplittert die Spiegel, ich kann mich nicht ertragen. Ich erstarre für Tage, Monate, Jahre und ich laufe, ich will wieder zum Licht. Doch dann ist er vor mir, ein Echo und erinnert mich. Ich hänge dazwischen. Ich höre die Klänge, das goldene Rauschen, sein Spiel unverändert. Er übertönt mich. Ich schreie stumm. Es brüllt und kreischt, ich schreie stumm, spüre die Lyra um meinen Mund geschlungen, ich schweige. Und dann die Drehung. Sein Auge, das in meines, fällt bis zum tiefsten Kern der Unterwelt zurück. Ich falle zurück, wie Medusa, wie Persephone, wie Ariadne vor mir. Und er steht im Sonnenlicht, strahlend. Wie ein junger Gott. Und er spielt die Lyra wieder und wieder. Nochmal. Sagten sie nein? Oder blieben sie alle hängen, zwischendrin wie ich? Und warum sagte ich nichts? Es ist der Kopf der Medusa, der neben Perseus Füßen liegt. Die Frau, die für die Straftat des Gottes zahlt. Denn Sprechen ist Verbrechen. Angst. Wir haben Angst, aber wir flüstern. Unser Flüstern bebt, es türmt sich, es stabilisiert sich. Stille. Flüstern. Stimme. Wir formieren uns zu einer Stimme. Wir wollen ins Licht.
Wir bewegen uns als schattenlose Konturen. Irgendwann, ich weiß es, ich spüre es. Wir werden Chores sprechen zusammen, in aller Öffentlichkeit. Sagten wir nein. Wir werden gehört in der Ferne blindes Sonnenlicht. Wir Mänaden beißend, deine Lyra auseinanderreißend. Um den Hals geschlungene goldene Saiten, der Unantastbare tastbar gemacht. So wie es Perseus Kopf sein wird, wird es deiner sein. Eines Tages werden alle fallen und in unserer Stimme verhallen. Für die, die mich nicht kennen, mein Name ist Eurydike.